Ich kann Berge bewegen. Ich erbaute Städte und zerstörte sie. Ich brachte Menschen seit Beginn der Zeit zusammen und ich habe die Macht sie zu trennen. Man benötigt eine riesige Mauer um mich aufzuhalten, aber eine menschliche Hand kann mich heben. Ich laufe schneller als Usain Bolt und laufe überall auf dem Globus. Und trotzdem bin ich für viele zu schnell weg. 40 Milliarden Stunden verbringen Menschen jedes Jahr damit, mich zu suchen. Und dennoch tötete ich schon mehr Menschen in jeder Form von Gewalt. Krieg mit den Begriffen. Ich bin die eine Sache, ohne die niemand leben kann. Ob reich oder arm oder jung oder alt oder für das Leben überall unter der Sonne. Ich bedecke 77% des Planeten. Dennoch bin ich für 740 Millionen Menschen schwer zu finden. Ich bin notwendig für das Leben. Viel zu oft aber beende ich es. Ich bin Wasser. Ich bin Wasser.